Die 90er Live, Deutschlands größte 90er Open-Air-Party geht auf Tour. Mit dabei sind Oli P., Lazy von Mr. President, E-70, Fingerboys, Karchaby, Labouche, Jenny Bergkrieg, From Ace of Base, Snap, Masterboy und Beatrix Delgado, Wakefield, Dr. Alban, Rednecks, Captain Hollywood Project. 2018 sehen wir uns in Vöchter. Sicher dir jetzt dein Ticket auf www.90er-live.de